Ein kräftiges Sturmtief zwischen Schottland und Island sorgt auch in Mitteleuropa für recht wechselhaftes Wetter. Viel Regen und Sturm gibt es auf den britischen Inseln. Freundliches und spätsommerlich warmes Wetter herrscht dagegen auf der iberischen Halbinsel. In Südspanien werden noch örtlich mehr als 30 Grad erreicht. Am Samstag regnet es im Westen und Nordwesten längere Zeit und zum Teil auch kräftig. Im Tagesverlauf steigt auch in Baden-Württemberg und im westlichen Bayern die Wahrscheinlichkeit für Regen und Gewitter immer mehr an. Von Ostbayern über Sachsen und Brandenburg bis nach Vorpommern scheitert dagegen nach örtlichem Frühnebel zeitweise die Sonne. Die Temperaturen steigen im Westen und Nordwesten auf 16 bis 19, sonst auf 18 bis 23 Grad. Es weht ein schwacher bis mäßiger, an der Küste auch frischer Wind, im Osten aus Südost, im Westen aus Nordwest. Am Sonntag bleibt es von Vorpommern über das östliche Brandenburg bis nach Ostsachsen recht freundlich und weitgehend trocken. Von Bayern über Thüringen und Hessen bis nach Schleswig-Holstein und Mecklenburg überwiegen zunächst Wolken mit etwas Regen. Später wird es langsam freundlicher. Im Westen scheint nach Frühnebel zeitweise die Sonne. Abends werden die Wolken dort wieder dichter und es regnet vereinzelt. Die Temperaturen steigen auf 15 bis 21 Grad. Mehr Informationen zum Wetter finden Sie unter www.wetterkontor.de oder bei Facebook und Twitter unter Wetterkontor. Wir wünschen Ihnen ein schönes und erholsames Wochenende. Untertitelung des Wetterkontor.